Willkommen zurück von zu Breath of the Wild und ja. Das ist nicht ganz so einfach zu handeln, wie ich gehofft hatte. Den Schrein drüben zum Erscheinen zu bringen. Kann ich jetzt schon mal versichern, das wird dauern. Machen wir aber natürlich nicht jetzt, weil ich musste gewisse Vorbereitungen treffen. Und auch wenn ich es offscreen machen könnte, aber ich glaube, ich kann es genauso gut im Zuge mit anderen Schreien noch machen und deswegen, ja. Das auch mal so markiert. Und wir aktivieren mal die Schreinaufgabe, weil die Kugel, tja, die Kugel, die ist hier, die ist hier in der Nähe. Und sie wird bewacht von einer, ja, ziemlich griesgrämigen Dame. Wir werden sehen. Urbosas Zorn ist bereit, entfesselt zu werden. Oh yes, danke Urbosa. Dein Zorn komme über unsere Feinde. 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 Stehen geblieben! Hier ist die Polizei! So. Das wirkt immer vorhin, das wirkt immer. Trotzdem sind die relativ flink, also von dem her, okay. Wir sind hier an der richtigen Küste soweit. Ja, die Pava-Küste muss ein bisschen weiter runter. Denn hier irgendwo soll jemand sein, der uns die Kugel geben würde. Theoretisch. So. Da war natürlich auch noch. Mal ganz kurz gucken. Okay, jetzt ist noch ein Krog. Sehr faszinierend. Vor allem, wenn er noch auf die Nüsse geht. Ganz kurz gucken. Okay, da ist. Bin ich jetzt blind oder was ist los? Ach so. Okay, hat er einfach die Kugel von weitem gesehen. Ah. Ey. Kannst du dir das vorstellen? Ich stand da drüben, also da drüben, ich sag mal so, ich stand irgendwie hier, oder? Dann mir so, okay, die Kugel, ja, wo könnte sie sein? Ich habe das nicht mal gesehen, war irgendwie hier. Okay, ja, mal gucken. Ja, das sind ein Monster aus und so, aber vorhin das Boot gesehen, ja, da muss irgendwie so zusammenhängen. Aber nicht sich erstmal umgucken und sehen, hey, hier ist noch etwas, was hat es damit zu tun? Und da hängt eine an ihrer Kugel, die sie glatt findet. Was zum... Ach, Hannibal, du bist ja so schön glatt. Verzeihung, soll ich einen Arzt rufen? Was sagst du, jemand beobachtet uns? Ach, Hannibal, sei nicht immer so schüchtern. Das wollen oder kann ich niemals hergeben. Aber nicht, ich will Wächter sehen. Die Kleinen, die Fliegenden und die Laufenden. Ich will alle Wächter sehen. Ja. Das Problem ist, die Fliegenden und die Läufer wären ja gar kein Problem. Weil, da wissen wir, wo wir die irgendwo finden würden. Die Kleinen sind halt die kleinen Nano-Wächter. Und die muss ich erstmal wieder finden, Freunde. Das heißt, das wird dauern. Das kann ich schon mal sagen. So. Ja, ansonsten. Ich würde sagen, zurück zum Turm und Gebiet vom Falvon erkunden. Was soll er sonst machen? Eieieiei. Ich meine, klar, wenn es einen Hinweis noch mit der Rüstung des Bösen, wie die heißt, dann natürlich auch noch so eine Option. Dass ich mal da hingehe und hoffe, dass es einer der nächsten Schreine, wo wir sind, dass es noch irgendwo kleine Nano-Wächter gibt. Das wäre ganz schick. Ansonsten hätte ich echt ein Problem. Weil ich glaube, in den bisherigen Schreinen tauchen die gar nicht mehr auf, oder? Also falls doch, natürlich geil, weil dann kann er wieder rein. Kann sogar als Training nutzen und so, aber wie gesagt, jetzt einfach ein bisschen. So. Ja, und nun soll er mal ein bisschen rüberfliegen und gucken, oder? Haben ein bestimmtes Ziel.
Was war jetzt von dem her? Wir haben schon mal den Scheine gemacht. Also gibt sicher ein paar Dinge, wo ich sagen würde, jo, da könnten noch Scheine sein. Der Schickersensor reagiert ja eigentlich immer relativ früh. Aber natürlich auch noch, weil es was zum Reagieren gibt. Edelwild. Du, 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 du. Ah! Daruks Schirm ist jetzt einsatzbereit. Sieht ein bisschen seltsam aus. So, der Schranz erinnert mich ein bisschen an einen aus Xenoblade Chronicles, ganz ehrlich. Wird wohl da oben sein. Rivali, ich brauche langsam Flügel. Komm schon, Bro, lass mich nicht im Stich. Ja, Kroxaf zu spüren ist mittlerweile einfacher geworden, war als die Schreine. Wenn man natürlich bedenkt, dass es noch irgendwie insgesamt 900 gibt davon, also beziehungsweise gab, also es sind 900, so. Das wird noch was anderes. So, Rivali, komm mal. Rivalis Sturm ist bereit. Danke. Mäh. Hä? Da oben? Wow. Ja, voll der Mega-Lag. Hä, wo ist der fuck Schrein? Oh. Ja, also wenn es hier einen Stall hat, ist definitiv auch ein Schrein in der Nähe. Muss so sein. Hä, bin ich doof? Ich sehe ihn gar nicht. Meine Hochachtung, Terry, lange nicht mehr gesehen. Schicksalshaftes Bump bestehen. Ja, grandios. Keine Ahnung, also was Interessantes. Kann man sowas ein bisschen kaufen und so, weil ich sowieso, wenn man richtig erinnert, noch irgendwie ein paar Dinger brauche. Speziell Fliegen für die eine Quest. Ja, tut mir leid, ist gerade aus, sie haben schon alles gekauft, sie Arsch. Danke, Terry, und see you later. Also, Schrein ist hier, das ist schon mal gut. Bisschen gucken, vielleicht gäbe es hier sonst noch etwas. Könnte ja sein alles. Gerüchteküche, ach du Scheiße, was ist jetzt schon los? Blau leuchtende Hasen. Der Jäger. Bewegte. Dann ein paar Rubine. Ein reicher Mann.
Lauter Nasen gesehen. Magazinfest. Und umgehen, keine Chance. Wow, nur noch ein Stern, krass. Weil sie unfähig ist, mit Pfeil und Bogen umzugehen. Oh, neue Quest. Das haben sie da regnet. Dann sind wir wieder hier. Dann Grund gehen? Klar. Jetzt wohl nicht so schwierig sein. Und vielleicht sogar. Ah. Da haben wir's. Aua. Hui. Sieht ein schönes Holzschild, okay. Verzeihung. War eine Metallaxt. Jo. Nun geworfen, sehr seltsam. Ihnen das zum Dank. Isolierhell namens Gummi, das vor Stromschlägen schützt. Oh. Also das heißt, die Alternative zum Donnerhelm war. Okay. Ja, ich meine, kann man natürlich machen, war ist nicht so irgendwie. Ah, warte mal, isolieren. Elektroschutz einmal, zweimal. Gut, das ist nur was anderes, weil hier ist kein Blitzschaden. Aber vermute mal, das Ganze wird auch keinen Blitzschaden geben. Vermute jetzt einfach mal. Oh, hier ist keiner. Interessant, hat mich geirrt. Aber bin ich eigentlich blind? Wo ist der Schrein? Hä, der kann nicht hier drin sein, da war ich schon. Das Spiel verarscht mich doch. Hä? Ach so, Alter. Da habe ich jetzt voll nicht gesehen. Ich habe schon angefangen, an meinem Verstand zu verzweifeln. Meine Güte. Sayuto-Schrein. Boah. Okay, das war jetzt schon, ja, Kann man oder so sehen. Gut. Mann. Ich hoffe schon fast, es ist eine Prüfung mit Nanowächtern, weil dann hätte ich das Problem schon mal gelöst. Monsterzutaten. Also mit ziemlich Effekten. Wenn wir am Thema sind. Der andere Schrein dort, wo ich gesagt habe, bisschen doof, weil ich da Bilder von verschiedenen Nanowächtern, beziehungsweise verschiedenen Wächtern sammeln muss, von Nano, von Läufern, von Fliegen und so weiter und so fort. Wenn ich das erstmal gesammelt habe, muss ich offenbar mich einer Stärkeprüfung unterziehen. Das ist natürlich auch lustig, wa? Dann machst du schon relativ viel und dann reizt trotzdem nicht. Aha. Wow. Wäre es relativ schnell, wa? Spielst eine Rolle, wo ich hingehe? Ah, da ist die Truhe. Bisher aber eine sehr, sehr einfache Prüfung. Ich habe langsam das Gefühl, dass ich eigentlich hier hin sollte. Also beziehungsweise, wenn ich es mal so vom Spielprinzip her verstehe, so wie es, ja, ebenfalls die Entwickler sich gedacht haben, wie man hier eigentlich ein bisschen vorgehen sollte, habe ich langsam das Gefühl, dass irgendwie, ja, Faivon einer der ersten Orte nach dem Plateau ist, wo man hätte hin sollen. Und natürlich, das Schwert ist ein bisschen stärker ist. Alter. Aber lange auch wie, ja, einfach, beziehungsweise im Schwierigkeitsgrad von den Rätseln her,
5 uns sollte man, glaube ich, schon relativ früh besuchen. Da oben könnte was sein. Okay, das ist natürlich jetzt faszinierend. Ich habe gerade überlegt, wie ich das jetzt ein bisschen machen könnte. Weil auch wenn ich den jetzt einfriere, also nochmal machen. Nach immer noch das Problem mit dem, ich kann nicht 2 gleichzeitig einfrieren. Das geht so nicht. Kann ich denn... Das geht auch nicht. Was ich theoretisch machen könnte, vielleicht ist deswegen der auch ein bisschen erhöht da drüben. Das quasi rüberfliegen. Das würde bedeuten, rüberfliegen. Wie wird das funktionieren? Ich müsste eigentlich den jetzt einfrieren, stasismäßig. Und dann mit irgendwas drauf hauen. Also mit Pfeilen oder so etwas, keine Ahnung. Und dann müsste eigentlich nach unten gedrückt werden und mich hier nach oben schleudern. Rein theoretisch, wie gesagt. Das ist die falsche Richtung, war. Jo, das war die falsche Richtung. Was zum? Ja, zieht nach da drüben. Okay, dann geht das so schon mal nicht. Was soll es denn sonst gehen? Wie Bomben zum Beispiel? Ja, super. Nee. Hä? Oh. Bin ich ein Idiot. Nee, warte mal. Moment. Hä, geht trotzdem nicht. Kann ich denn... Okay. Dann wird es vielleicht so gehen. Hä? Wollen wir uns verarschen oder was? So geht's. Ich will eigentlich nur den Effekt hier haben. Okay. Verstehe ich das irgendwie physikalisch gesehen falsch? Ich meine vor allem, wenn ich hier drauf haue, fliegt nach oben. Den Effekt will ich ja nichts anderes als das. Deswegen dachte ich ja so von wegen, okay, wenn ich den halt einfriere, weil er absorbiert die Schläge, da ist nichts Neues, das haben wir schon immer so gehabt. Dann müsste doch nach oben knallen. Ich versuche es so nochmal, weil dann habe ich einen besseren Blickwinkel.
Okay, klappt nicht. So Leute, muss mal kurz nach. Da kann doch nicht sein, ey. Was ist mit diesen scheiß Schreien zum Teil los? Also ganz ehrlich, hey. Mann. Oh, nix als Ärger mit diesen verdammten Schreien, ey. So, gucken wir mal, wa? Scheine. Ja, ich meine, wenn sie natürlich auch kürzer wären an der Partzahl und so, wenn wir so schneller vorwärts kommen würden, können wir natürlich auch besser darauf vorbereiten. Aber da will ich eigentlich nichts, will ich eigentlich alles spontan erledigen. So, was ist das hier? Da ist der Sai-Uto-Schrein, haben wir schon mal gesagt. Hä? Hallo? Wo ist die Übersichtskarte? Ah, hier. Also. Ganz kurz die richtige Seite erwischen. Moment. Entschuldigt bitte, Leute. Ja, noch ein zu wenig. So. Bin ich gerade interessant am Lesen, dass es wird ein interessanter Lösungsweg vorgeschlagen, und zwar mit der anderen Schatzkiste, dass man die holen soll, um da irgendwie hinzukommen. WTF. Moment. Okay. Wird irgendwie so beschrieben, als wäre es sowieso total knifflig und so. Also quasi, damit ich da hochkomme. Das soll ich irgendwie gar nicht erst probieren. Was ich da schon die ganze Zeit gemacht habe, weil das wird nicht funktionieren. Ich soll hier eigentlich quasi hochrennen und dann rüber. Also quasi so ungefähr. Natürlich erst mal fixieren, wenn ich da bin, das schon. Aber die Wippe da oben soll ich nicht fixieren. Also quasi wirklich nur so. Wow. Das ist hier die Meinung. Ja, leg mich doch am Arsch. Ja, und was das da betrifft, ich soll... Ja, super. Ich soll die da holen, weil die brauche, damit ich auf die andere Truhe da komme. Ist total doof gemacht, wie ich finde. Sorry. Also nicht die Erklärung, das wäre eigentlich verständlich so. Aber das Rätsel selbst finde ich ziemlich bescheuert. Weil der Trick, den ich da vorhin versucht habe, der wird ja gar nicht erwähnt. Also gehe ich davon aus, dass das gar nicht funktioniert so. Nur mal soll diese kleine Truhe, die soll so verdammt schwer sein, dass wenn ich mich hier hochstelle... Aua. Und sowieso gleich abkrebeln. Das stimmt ja gar nicht, Mifas Fähigkeit hier, wa? So. Hä? Das war jetzt leicht crazy. Aber man sieht, die Truhe ist offenbar so schwer wie Link. Okay, gut, das nehme ich jetzt mal noch so hin. So. Loslassen, das soll klappen. Aber es sei ziemlich knifflig, jetzt verstehe ich auch was genau. Oh mein Gott. Warum klappt es nicht mit dem Trick, den ich es gerade versucht habe? Also vorhin versucht habe natürlich, weil da wäre eigentlich so genial. Wenn man ganz ehrlich ist, aber irgendwie haben die Entwickler nicht daran gedacht oder... Keine Ahnung. Ja, super. Ja, warte mal, ich muss von da hinten. Da geht gar nicht an, weil der braucht einen... Hä?
Ja, das ist ja wohl. Oh, komm schon. Warte mal, ich muss schon hinten sein, weil ich muss natürlich den Punkt erwischen, wo ich am höchsten komme. Bezweifle stark, dass irgendwas bringt, hier eine Waffe abzulegen, dann mach ich es jetzt trotzdem mal. Bringt doch immer doch was. Wieso kann ich jetzt hier eigentlich nicht drüber segeln? Ganz ehrlich, das müsste eigentlich auch... Okay, nee, das geht auch nicht. Gut. Gut, das ist soweit, ja, ist soweit gelöst. Ja, ist klar, wie es funktioniert, aber ganz ehrlich, da muss ich ganz ehrlich sagen, ohne Lösung oder so wäre ich, glaube ich, nie auf die Idee gekommen, das so zu versuchen, so creepy. Nie im Leben. Das ist, glaube ich, mit Abstand das dämlichste Rätsel, was ich im ganzen Spiel jemals erlebt habe. Und ja, natürlich bei über 120 Rätseln, in dem Fall halt Schreine, da kann schon mal eines der noch sein. Okay, gebe ich gerne zu. Wenn es auch wirklich die Ausnahme bleibt. Ich meine, es ist eigentlich der offiziell erste Schrein hier im Pharaon, da weiß ich nie so genau, kommt sonst noch was dazu oder wie auch immer. Oh. Also, wer sich das überlegt hätte. Verstehe ich nicht beim besten Willen. Aber hey. Ich bin ja nicht der Rätselmacher oder so, von dem her ist es natürlich jedem selbst überlassen. Vielleicht seid ihr da ja auch ganz anderer Meinung, ja? Da könnte ja alles auch sein, so ein Rüstling, es leckt wieder ein bisschen. Fragt mich nicht warum, dann meldet sich der kleine Krog wieder zum Wort, beziehungsweise die Krogmaske, als irgendetwas wäre. Dann eine kleine Fackel, hier geht's hoch, vielleicht ist der kleine Krog sogar da schon. Und sonst würde ich halt dann gleich mal die Folge beenden. Hier oben ist nichts, aber kann hier oben gut die Folge beenden. Ja. Der Blitz schlägt hoffentlich nicht mehr ein hier. Die haben hier Ruhe am Stall am See. Was irgendwie auch logisch ist. Nächste Folge dann endlich mit Wulfi hier loslegen und ja, ich mache es jetzt doch so, Leute. Der Schrein hat ein bisschen den Rest gegeben. Ich werde da die nächsten Schreine ein bisschen schon mal mir vorab Gedanken machen oder vorab informieren, je nachdem natürlich, was irgendwie etwas Spezielles ist, wie hier unten. Wieso ist hier Markierung wieder weg, super. Also so etwas ist wie da unten oder wir sonst noch irgendetwas ja, eine Info brauchen, damit es nicht mehr so lange dauert, weil ja, wir wollen ja das Let's Play beenden und so. Und so eine Scheiße wie jetzt gerade eben, vor allem wieder bis ich den Schein mal finde. Gut, das war natürlich mein eigener Fehler, ganz klar. Aber vor allem auch das mit hier unten, oder? Das auch ein bisschen dämlich auf meiner Seite her oder hier drin mit dem Schrein. Das muss alles wirklich nicht sein. In diesem Sinne, bis nächstes Mal und tschüss.